Hawwe, un schön, dass ihr wieder da seid zu Minecraft Life in the Woods. So, ich hab jetzt da schon mal ein bissel Holz rausgesucht, was wir wahrscheinlich hernehmen. Einerseits mit das in Auflösung, also Eichenholz in Auflösung und einmal das Vertikale, dass wir da umgehen können. Jetzt braucht man natürlich auch Holz da. Bam. Hey, es kann. Ah, wart mal, das gehört erst da hin. Ja. Ja. Ich hab jetzt so einmal die Wand schon weggetragen, aber da hinten gehört ja die Wand hin. Muss man überlegen. Also da ist da herunten, dann ist da das, da gehört noch mindestens mal da auch noch. Dann einfach ab da herum dann irgendwie so Holzgerüst machen. Aber halt nicht so extrem, wie wir es letztes Mal gehabt haben. Es wird alles viel angenehmer und schöner. Schöner, schöner, schöner. Genau. So, dann werden wir mal das wegtragen. Ich hab grad gedacht so, ach ja, da kommt erst Holz hin, da können wir das machen, aber können wir gar nicht. Genau. Spitzhacke. Und ab geht die Post. Pick, pack, pick, pack. Stein, Stein, Stein. Stein, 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 Stein. Stein, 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 Stein. Fast wie bei Age of Empires hier. Bloß, dass ich da unendlich Stein hab irgendwie. Das ist noch weg. Ja, dann machen wir schon richtig, oder? Eigentlich war ich ja die ganze Zeit am Überlegen, ob ich unter das Veedel, eigentlich gehört da auch was hingemacht. Also unten ohne. Eigentlich schon. Halt das. Du schon mal gar nicht. Da auch nicht. Müssen wir einen Stack Cobblestone, oder? Detaillierte braucht man da. Ist weg. Genau. So. Ah ja, halt, das ist kein Muster auf. Na, gehört da noch mal eine Reihe drauf. So. Bam, bam, bam. Genau. Das machen wir jetzt mal so, dass wir das sehen. Genau. So, waren jetzt die, sind die vertikalen. Schauen wir mal. Klar. Frage. Schaut das net doof aus so? Das is doch besser. Is das so besser? Ich glaab, das is anders besser. Halt das. Ja. Gehört sowieso Treppen hin. So, da gehört a Treppen hin. Dann, da is die nächste Ebene, da gehört wieder Treppen hin. Da gehört keine hin, genau. Brauchen wir kurz die anderen. Die normalen. Ist wieder irgendwo im Inventar. Haben wir das da unten gemacht? Is da her, gell? Ja. So. Jetzt müssen wir auch von unten machen. Weil da werden wir auch so Latten einziehen. Also die, wo da unten, die da. Ah, das haben wir da eh schon. Die da kommen da überall hin. Ja. Also das haben wir, das haben wir. Im Prinzip kann man da auch eine Wand wegmachen. Da. Also da geht das ja schon direkt da. Dann müssen wir da nicht ein Ding machen. Kann man da einfach Holz hinmachen. Alter, wird's so schnell Nacht. Schaut das vielleicht ein bissel angenehmer aus. Ah ja, das war da. Okay. Das müssen wir wieder verwerfen, diese Idee. Leider. Okay, machen die hier. Genau. Das is interessant, ob's das da auch sammelt, gell? Aber ich glaub nicht. So, das haben wir, das haben wir. Da merkst du, wie hell das ist, gell? Schon ganz schön brutal, wie viel so Glowstone ausmacht. Und das ist bloß der Staub. Wenn wir da hinten Schrägen einmachen, dann können wir das nimmer machen. Natürlich doof. Schauen wir mal. Eichenholzgerüst. Schaut das aus? Kann man einfach da. Da. Immer an die Dinger macht man Schrägen hin. Ich glaub, das ist noch eins zu weit da unten. Upsi. Geht noch eins weiter auf. Gehen wir kurz schlafen und dann schauen wir weiter. Ich hab gar nicht gedacht, dass sich das Haus noch so viel weiterentwickelt, weil ich da eigentlich so fast gar keine Lust mehr drauf gehabt hab, da zum Arbeiten. Aber inzwischen hab ich da wieder so einen Hype grad, dass ich das unbedingt machen möcht. Einfach schön. Genau, so. Schauen wir mal. leuchten. Aber beim dritten gehört's hin. Ich brauch jetzt erstmal ein Ding. Uff, haben wir jetzt fast kein Holz mehr. Wir haben jetzt mehr Holz verbraucht, als wie wir zuvor gebraucht haben. Das. So, Schrägen, Holz haben wir alles da, gut. Ich find's irgendwie schad, dass man nicht so mit Spiegeln arbeiten kann bei Minecraft, aber das war ein bissel komisch. Ich mein, echt kannst du im Prinzip das Licht dann da einbringen, indem du mit Spiegeln arbeitest oder so. Das tät dann trotzdem gehen. Kannst einfach sagen, so, ja, dann macht man das so, dann macht man das, upsala. Ich glaub, müssen wir jetzt einmal nach langer Zeit wieder Holz farmen gehen. Außer wir haben ja unten in der Kiste noch was. Das weiß ich grad nicht. Hallo? Okay. Machen wir einfach da so, so. Kommt noch her. Genau. Genau. Das wird zwar im Moment noch grad gar nix, aber das ist ja egal. Und setzt wir uns. Dann lassen wir da offen. Kann man natürlich auch machen. Jetzt die Frage, ne? Die Bäume, die müssen sowieso mal weg. Das ist schon eine bissel schwierigere Frage. Ja, mal da mal hier hinten das machen. Aber ich hätt eine Idee, wie wir's machen könnten. Oder was wir machen könnten. Weil die schon ziemlich drucken, die Teile. Ich werd jetzt einfach mal das da mal ausprobieren. Aber wenn ich es jetzt grob wieder hingesetzt hab, das muss jetzt, wenn ich das jetzt ausprobieren, wie das ausschaut. Wo ist er denn? Da ist er. Ich find, das schaut fast besser aus als wie das andere, gell? Ja, das machen wir jetzt so. Genau. Du, du, du. So. Komm schon. gheerst do net her. Ah, super. Super find ich des. Schaut viel besser aus, ne? Ja, schon. Jetzt kann ma im Prinzip do noch. Do schaut des nämlich aa nimmer so doof aus, wenn do die Dinger hin. Oh Mann. Mir is jetzt erst aufgefalle, dass ma genau so hikommen mit dem Berg. Also es wird wahrscheinlich kaa dritte Etage geben. Lass ma kurz schauen. Eins, zwei, drei. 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 Oida. Ich komm genauso hi, wie ich des mache möcht. Ich möcht gern die zwo do wieder verbinden. Dass ma do so mehr oder weniger so komplett Glasdach haben. Und danach braucht ma sowieso wieder Licht dann. Wie macht ma sowieso die Glowstone-Steiner, also die Steiner, wo ma unten haben hier, die Glowstone Dust. Und dann wird des mega, aber ganz ehrlich, wie perfekt kann ma des hiekriegen? Schau des an. Des do oben, des kann ma Ding doch, also im Prinzip kann des schon, aber des tut dann irgendwie, glaub ich, doof ausschauen, wenn ma do jetzt nur Etagen drauf haben. Hab ma ja letztes Mal gesehen, außerdem, mir braucht ma se eh net. Also, okay, mir haben jetzt 24 Dinger. Des net gelangt, dann weiß ich's aa net. So. So. So, da. Ich langt's net. Ja, okay, es gelangt net. Um eine gelangt's net. Eine Rampe. Des müssen ma jetzt nochmal extra mache. Im Prinzip kann ma aber do aa eine mache. Und dann is net so verschwendet. Dann schauen ma kurz, ob ma vielleicht irgendwo noch haben. Do, Blöcke. Braucht ma kee mache. Ja, GG, Alter. So, kumm schon. Ich möcht das jetzt soweit noch fertig haben. Die Dinger müssen wir unbedingt noch hinsetzen. Boah, man sieht wieder gar nix. So. Was ist das eigentlich? Lauter Karten da drauf, ist mir grad eingefallen. Da. Kann ich nirgends mehr aussehen, ne? Naja. Tut mir jetzt echt leid, dass man nix sieht, aber das müssen wir jetzt schnell machen. Dann haben wir's auch schon. Ja gut, das macht man dann, wenn's wieder hell ist. So, dann haben wir das auch schon wieder so einigermaßen gut geschafft. Ich glaub, nächste Folge kann man ziemlich gut fertig werden mit dem Etagenzeug und Ausbauen. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da und wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habidere.